Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Morgengruß zum allerheiligsten Herzen Jesu. Wenn ich erwache am frühen Morgen, Herz Jesu, dann begrüße ich dich. Umführ des Tages Müh und Sorge, dir in ich zu empfehlen mich. Auf dich, oh Herz, will ich nur schauen. Du bist mein Stern, mein Trost, mein Licht. Und mutig will ich dir vertrauen, Denn deine Treue wanket nicht. So nimm mein Herz dir ganz zu eigen, Gib du ihm Kraft zur guten Tat Und sollte es zur Sünde neigen, Halt du es fest in deiner Gnad. Von dir soll heute nichts mich scheiden, Verbürg in deiner Wunde mich, Dort will ich beten, opfern, leiden Und sterben, wenn du willst, für dich. So oft wie heute mein Herz wird schlagen, Will ich es stets aufs Neu dir weihen, Will ich es stets aufs Neu dir weihen, Und jeder Pulsschlag soll dir sagen, Herz Jesu, für dich ganz allein. In deine Liebe ich empfehle, Auch alle, die mir nahe stehen, Behüte sie an Leib und Seele, Lass keinen heute irre gehen. Und nun gib mir den Morgen Segen, Erweihe diesen Tag mir ein, Und sei mit mir auf allen Wegen, Bis ich werde ewig bei dir sein. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb, Uns allen deinen Segen gib. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes Und des Heiligen Geistes. Amen. Wir beten die Schutzmantel-Novene Zum Heiligen Josef. Machen mit einem Kreuzzeichen Und Weihwasser, mit Weihwasser Ein Kreuzzeichen auf unsere Stirn Im Namen des Vaters, Auf unseren Mund, des Sohnes Und auf die Brust des Heiligen Geistes. Amen. Einleitung Die Schutzmantel-Novene ist Eine außergewöhnliche Andachtsübung Zur Ehre des Heiligen Josef, Zur Erlangung seiner besonderen Fürsprache In einem großen Anliegen. All diese Gebete verrichtet man täglich Während 30 Tagen Zur Erinnerung an die 30 Jahre, Die der heilige Josef mit Jesus, Dem Sohne Gottes Und mit der jungfräulichen Mutter Maria In Nazareth verlebte. Außerordentlich große und zahlreiche Gnaden Werden uns geschenkt, Wenn wir vertrauensvoll zum heiligen Josef gehen. Die heilige Theresia von Avila sagte, Wer es nicht ganz glauben will, Der soll es einmal probieren Und er wird voll überzeugt sein. Der heilige Josef kann für uns mehr Gnaden erbitten, Wenn wir zuerst unsere eigene Seele In einer guten Beichte gereinigt Und durch den Kommunionempfang Und durch den Kommunionempfang Neu geschmückt haben. Auch können wir diese große Novene fruchtbarer machen, Wenn wir gleichzeitig Zu einer Liebesgabe an Arme bereit sind. Wir dürfen ruhig um eine große Gnade bitten. Es ist aber angeraten, Diese Novene zum heiligen Josef Für die Sterbenden und die Verstorbenen aufzuopfern. Wenn wir versuchen, Die Tränen der Armen und Notleidenden Und die der Verstorbenen abzuwischen, So wird der heilige Josef Auch uns jetzt und in der Todesstunde Helfen und trösten. Er wird seinen Schutzmantel liebend Der heilige Josef nährte und schützte Nicht nur die heilige Familie, Sondern er liebt und segnet uns alle Und möchte uns einmal gut hinübergeleiten Zum ewigen Heil. Eine tägliche Gebetsempfehlung Auch nach der Novene O heiliger Josef, Nervarte Jesu Christi, Und Bräutigam der jungfräulichen Gottes Mutter Maria, Bitte für uns und für die Sterbenden Dieses Tages oder dieser Nacht. 30-tägige Andacht zur Ehren des heiligen Josef Dazu nehmen wir immer Weihwasser Bei jeder Bekreuzigung Im Namen des Vaters Und des Sohnes Und des Heiligen Geistes. Amen Jesus, Maria und Josef Erleuchtet uns, Helfet uns, Rettet uns. Amen Ehre sei dem Vater Und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt Und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater Und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt Und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater Und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt Und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Aufopferung Siehe, in demütiger Ergebung Bin ich hier für dir O heiliger Josef In großer Verehrung für dich Weihe ich dir Diese Schutzmantel Andacht Und bitte den ganzen Himmlischen Hof Mich dabei zu bekleiden Gleichzeitig Möchte ich mir vornehmen In der Verehrung Zu dir zu wachsen Und diese auch anderen Gegenüber zu fördern Hilf mir, heiliger Josef Dass ich mein Leben lang Dir in frommer Gesinnung Und in der Liebe Betreu bleibe Hilf mir dann besonders In der Todesstunde So wie dir, Maria und Jesus Bei deinem Hinscheiden Beistanden Damit ich dich einmal In der himmlischen Freude Ewig ehren kann Amen O glorwürdiger heiliger Josef In frommer Ergebung Und mit freudigem Herzen Lege ich diesen kostbaren Gebetsschatz Zu deinen Füßen Und denke an die zahlreichen Tugenden Die deine heilige Person Schmückten Auch bei dir ging der Traum Des ägyptischen Josef Deines Vorgängers In Erfüllung Du warst nicht nur Mit den herrlichen Strahlen Der göttlichen Sonne umgeben Sondern auch vom sanften Licht Des mystischen Mondes Maria Jakob begab sich auf dem Weg Nach Ägypten Um seinem Sohn Josef Der auf dem königlichen Thron saß Zu gratulieren Seinem Beispiel folgten Alle seine Söhne Unbeschreiblich schöner war aber Das Beispiel von Jesus und Maria Die dich mit ihrer Hochschätzung Und Treue umgaben Dies spurnt mich an Dir mutig auch diese Schutzmantelandacht Darzubringen Um durch dich Gottes Wohlgefallen Zu erfahren Wie der ergyptische Josef Seine schuldigen Brüder Nicht fortstieß Sondern Sie Volle Liebe aufnahm Beschützte Und vor Hunger und Tod rettete So wirst auch du O heiliger Josef Mich mit meiner Bitte nicht abweisen Erwirke mir ferner die Gnade Dass Gott mich auf deine Fürsprache hin Nie verlässt In diesem Tale der Tränen Und mich immer zu jenen zählt Die im Leben und im Sterben Unter dem Schutz deines Mantels Geborgen sind Gebete Ich begrüße dich O heiliger Josef Als Verwalter der unvergleichlichen Schätze Des Himmels und der Erde Und als Nährvater dessen Der alle Geschöpfe des Universums nährt Nach Maria bist du es Bist du der Heilige Der am würdigsten ist Von uns geliebt und geehrt zu werden Unter allen Heiligen bist du es Der die große Ehre hatte Den Messias zu erziehen Zu führen Zu ernähren und zu umarmen Ihn den so viele Propheten und Könige Zu sehen sich sehnte Heiliger Josef Rette meine Seele Und erwirke mir vom barmherzigen Gott Die Gnade um die ich demütig bitte Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen O Heiliger Josef Weltweit bist du als Patron und Schutzherr Der Heiligen Kirche bestimmt Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir Dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen Und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen Die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art Es gibt keinen Schmerz Keinen Kummer Und keine Not An denen du vorbeigegangen wärst Gewähre darum auch mir jene Hilfsmittel Die Gott selber in deine Hände gelegt hat Damit ich die erbetene Gnade erhalte Und ihr, alle Seelen im Fegefeuer Fleht zum heiligen Josef für mich Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Unzählige Menschen haben schon von mir gebetet Und von dir Hilfe erfahren O liebreicher heiliger Josef Du kennst meine Nöte und mein Verlangen Davon befreit zu werden Kein Mensch auch der Beste Könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja Jede Gnade die man vom heiligen Josef erbittet wird sicher gewährt O heiliger Josef Du tröster der Betrübten Komm mir zur Hilfe in meiner Bedrängnis Und leite mein Beten auch zu den armen Seelen Damit sie bald zur Freude und Seligkeit gelangen Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen O du Erhabener Heiliger Durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott Habe Erbarmen mit mir Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben Höre auf mein Flehen Durch deinen geliebtesten Namen Hilf mir Durch die Milde Und Macht deines Herzens schütze mich Durch deine heiligen Tränen stärke mich Durch deine sieben Schmerzen erbarme dich meiner Durch deine sieben Freuden tröste mein Herz Von allem Bösen des Leibes und der Seele befreie mich Aus aller Not und jedem Elend reiße mich heraus Er bitte mir gnädigst das eine Notwendige Die Gnade Gottes Er wirke für die Verstorbenen im Fegefeuer Die schnelle Erlösung aus ihren Qualen Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen O glorreicher heiliger Josef Die Gnaden erweise, die du für die Armen Betrübten erbittest Sind unzählbar Kranke jeder Art Bedrückte Verleumdete Verratene Trostlose Hungernde Und Hilfsbedürftige Und Hilfsbedürftige Kommen mit ihren Anliegen zu dir Und finden Erhörung ihrer Bitten Amen Bitte lass nicht zu, o liebster heiliger Josef Dass ich unter all diesen Die einzige Person wäre Die mit ihrer Bitte nicht erhört würde Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe Dafür werde ich mich dankbar erweisen Und dich immer verehren O glorreicher heiliger Josef Du mein Beschützer Und du Befreier der Armen Seelen im Fegefeuer Amen Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Ere sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit O ewiger Gott und Vater im Himmel! Durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters, der heiligen Familie leben wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht zu deiner Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzmantel aus über uns alle. Vertrauensvolle Flehrrufe Im Gedenken an das verborgene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gedanken reinigen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gefühle lenken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus, die Gnade deiner Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus, die Gnade der Milde und Herzensgüte. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus, die Gnade der Frömmigkeit und Furcht Gottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus, die Gnade der Gnade der Gnade des Herzens. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus, die Gnade der Sanftmut im Charakter. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geister. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Ausdauer im Gutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit im Kreuz tragen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, die Gelegenheit zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie ferne stehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nie, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich weihe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mir, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef Gedenke, o allerreinster Bräutigam, der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutzherr, heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorreicher heiliger Josef, du Bräutiger Mariens und jungfräulicher Vater Jesu, Gedenke meiner und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Heiligkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhörung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Heil meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude lobe ich Gott, der dir so viel Mittlermacht gegeben hat, im Himmel und auf Erden. Amen. Lütternei zum Heiligen Josef Herr, erbarme dich unser! Herr, erbarme dich unser! Christus, erbarme dich unser! Herr, erbarme dich unser! Herr, erbarme dich unser! Christus, höre uns! Christus, erhöre uns! Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser! Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser! Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser! Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser! Heiliger Geist, erbarme dich unser! Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser! Heilige Maria, bitte für uns! Du ruhmreicher Sprost Davids, bitte für uns! Heiliger Josef, bitte für uns! Du Licht der Patriarchen, bitte für uns! Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns! Du reinster Beschützer der heiligen Familie, bitte für uns! Du reinster Beschützer der heiligen Jungfrau, bitte für uns! Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns! Du eifriger Verteidiger Christi, bitte für uns! Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns! Josef, ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns! Josef, leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns! Josef, du Muster der Klugheit, bitte für uns! Josef, du Mann voll Starkmut, bitte für uns! Josef, du Beispiel des Gehorsams, bitte für uns! Josef, du Vorbild der Treue, bitte für uns! Du Spiegel der Geduld, bitte für uns! Du Liebhaber der heiligen Armut, bitte für uns! Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns! Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns! Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns! Du Stütze der Familien, bitte für uns! Du Trost der Leidenden, bitte für uns! Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns! Du Patron der Sterbenden, bitte für uns! Du Schrecken der Schrecken, bitte für uns! Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns! Du Schutze der heiligen Kirche, bitte für uns! Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünden der Welt! Verschone uns, o Herr! Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünden der Welt! Erhöhre uns, o Herr! Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünden der Welt! Erbarme dich unser! Er machte ihn zum Herrn seines Hauses und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten! O Gott, du hast dich gewürdigt, in unendlicher Fürsorge, den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwählen. Verleihe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitte im Himmel zu haben verdienen. Der du lebst und herrschst, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Abschluss des heiligen Mantels O du glorreicher, heiliger Josef! Gott hat dich als Haupt und Beschützer, der Heiligsten aller Familien, erwählt. Sei vom Himmel aus auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutze deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles, was ich bin und habe, mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei in jeder Not. Tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfe. Sprich nur ein Wort für mich zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest und zur allerseligsten Jungfrau, Maria, deren geliebter Bräutigam du sein durftest. Heiliger Josef, keusch und rein, lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seel und Leib, dass in Gottes Gnad ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam der Jungfrau rein, sei mir Führer und Berater, hilf mir, Gott getreu zu sein. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Beden noch zum Abschluss das Kirchengebet zum Heiligen Josef. Zu dir, o heiliger Josef, fliehen wir in unserer Not. Nachdem wir deine heiligste Braut um Hilfe angefleht haben, bitten wir auch voll Vertrauen um deinen Schutz, um der Liebe willen, welche dich mit der unbefleckten Jungfrau und Gottes Gebärerin verbannt und um der väterlichen Liebe willen. Mit der du das Jesuskind umarmt hast, bitten wir dich flehentlich. Du wollest das Erbe, welches Jesus Christus mit seinem kostbaren Blut erkauft hat, gnädig ansehen und in unserer Not mit deiner Macht zur Hilfe kommen. O fürsorglicher Beschützer der heiligen Familie, wache über die auserwählte Nachkommenschaft, Jesu Christi. Halte fern von uns, o geliebter Vater, jede Ansteckung des Irrtums und der Verderbnis. Stehe uns vom Himmel aus gnädig bei, o unser starker Beschützer im Kampf mit den Mächten der Finsternis, wie du ehedem das Jesuskind aus der höchsten Lebensgefahr errettet hast, so verteidige jetzt die heilige Kirche Gottes gegen alle Nachstellungen der Feinde und nimm uns alle unter deinem beständigen Schutz, damit wir nach deinem Beispiele und mit deiner Hilfe heilig leben, selig sterben und dem Himmel die ewige Seligkeit erlangen mögen. Amen. Jesus, Maria und Josef erleuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib. Ein ewiges Vergelts Gott fürs Mitbeten und noch einen gesegneten Tag. Amen. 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 Vielen Dank.